Psalm 26. Von David. Richte mich, Jahwe, denn ich habe aufrichtig vor dir gelebt. Ich habe Jahwe vertraut, ohne zu wanken. Prüf mich, Jahwe, und erprobe mich, prüfe mich auf Herz und Nieren. Ich hatte deine Gnade vor Augen, deine Treue bestimmte mein Leben. Ich hatte nichts mit Betrügern zu tun, ich gab mich nicht mit Heuchlern ab. Die Gesellschaft von Bösen ist mir verhasst, bei den Gottlosen sitze ich nicht. In Unschuld wasche ich meine Hände und gehe um deinen Altar herum. Ich lasse laut ein Danklied hören und erzähle alle deine Wunder, Jahwe. Ich liebe das Haus, in dem du wohnst, wo deine Herrlichkeit uns nahe ist. Raff mich nicht mit den Sündern weg, nimm mir nicht mit den Mördern das Leben. Schandtaten kleben an ihren Händen und ihre Taschen sind durch Bestechungen voll. Doch ich führe ein aufrichtiges Leben. Erlöse mich und sei mir gnädig. Jetzt stehe ich auf sicherem Boden und ich preise Jahwe in der Gemeinde. Psalm 27. Von David. Jahwe ist mein Licht und mein Heil. Vor wem sollte ich mich fürchten? Jahwe ist die Schutzburg meines Lebens. Vor wem sollte ich erschrecken? Dringen Böse auf mich ein, um mich zu verschlingen? Bedrängen mich meine Feinde, sind sie es, die straucheln und fallen. Selbst wenn ein Heer mich belagert, habe ich keine Angst. Auch wenn es zum Kampf gegen mich kommt, ich vertraue auf ihn. Eins nur habe ich von Jahwe erbeten. Das ist alles, was ich will. Mein Leben lang im Haus Jahwes zu wohnen, um die Freundlichkeit Jahwes zu schauen, um nachzudenken in seinem Tempel. Wenn schlimme Tage kommen, birgt er mich in seinem Haus. Unter seinem Dach gibt er mir Schutz. Hoch auf einen Felsen stellt er mich. Nun kann ich den Kopf heben über all meine Feinde ringsum. Mit Jubel bringe ich Opfer in Jahwes Zelt, mit Singen und Spielen preise ich ihn. Hör mich, Jahwe, wenn ich rufe, sei mir gnädig und antworte mir. Mein Herz spricht dir nach, sucht meine Nähe. Ich suche deine Nähe, Jahwe. Verbirg dein Gesicht nicht vor mir, weise deinen Diener nicht zornig zurück. Du hast mir doch immer geholfen, Gott meines Heils. Gib mich nicht auf und verlasse mich nicht, auch wenn mich Vater und Mutter verlassen. Jahwe nimmt mich bei sich auf. Lehr mich, Jahwe, deinen Weg. Leite mich auf gerader Bahn, denn meine Feinde stellen mir nach. Gib mich nicht preis der Gier meiner Feinde, denn falsche Zeugen verklagen mich und speien Galle und Gift. Ach, wenn ich mir nicht sicher wäre, die Güte Jahwes zu schauen im Land der Lebendigen. Vertrau auf Jahwe, sei stark und fasse Mut. Vertrau auf Jahwe. Psalm 28. Von David. Zu dir, Jahwe, will ich rufen. Hüll dich nicht in Schweigen, mein Fels. Wenn du mich schweigend von dir weißt, bin ich wie ein Toter im Grab. Hör mein Flehen, ich schreie nach dir, wenn ich meine Hände zum Höchstheiligen hebe. Reiß mich nicht mit den Gottlosen fort und mit den Verbrechern, die mit allen freundlich reden, im Herzen aber Böses bedenken. Zahl ihnen ihre bösen Taten heim, bestrafe sie für ihr Tun,
gib ihnen, was sie verdienen. Denn sie achten nicht auf die Taten Jahwes, noch auf das Werk seiner Hände. Darum reißt er sie nieder und richtet sie nicht wieder auf. Gelobt sei Jahwe, denn er hat mein Flehen gehört. Jahwe ist meine Kraft und mein Schild. Auf ihn hat mein Herz vertraut. Als mir geholfen wurde, jubelte ich. Mit meinem Lied will ich ihn preisen. Jahwe ist Schutz für sein Volk, die Rettungsburg für seinen Gesalbten. Rette dein Volk und segne dein Erbe, weide und trag sie für immer. Psalm 29. Ein Psalmlied von David. Gebt Jahwe, ihr Göttersöhne, gebt Jahwe Ehre und Macht. Gebt Jahwe die Ehre, die ihm gebührt. Betet ihn an in heiliger Pracht. Die Stimme Jahwes schallt über den Fluten. Der Gott der Herrlichkeit lässt Donner grollen. Jahwe über den mächtigen Wassern. Seine Stimme ist voller Gewalt, herrlich und furchtbar zugleich. Die Stimme Jahwes spaltet mächtige Bäume, Libanon-Zedern zersplittern vor ihm. Der Libanon hüpft vor ihm wie ein Kalb, wie ein junger Büffel springt der Hermon auf. Die Stimme Jahwes sprüht zuckende Flammen, die Wüste zittert vor diesem Ton. Jahwe lässt die Wüste von Kadesh erbeben. Die Stimme Jahwes wirbelt Eichen empor, reißt ganze Wälder kahl. Und in seinem Tempel ruft alles: Ehre sei Gott! Jahwe thront über den Fluten, er herrscht als ewiger König. Seinem Volk verleiht er Kraft und segnet es mit Frieden. Psalm 30. Ein Psalm von David. Lied zur Einweihung des Hauses. Ich will dich erheben, Jahwe, denn du hast mich aus der Tiefe geholt, gabst meinen Feinden keinen Triumph. Jahwe, mein Gott, zu dir habe ich gestöhnt, und du hast mich geheilt. Aus dem Totenreich hast du meine Seele geholt, auf dem Weg zum Grab riefst du mein Leben zurück. Singt Jahwe, ihr seine Frommen, denn so denkt ihr an seine Heiligkeit. Sein Zorn währt einen Augenblick, doch seine Gunst ein Leben lang. Wenn man am Abend auch weint, am Morgen ist die Freude wieder da. Ich dachte in meiner Zufriedenheit, was kann mir denn jemals geschehen? Denn deine Güte, Jahwe, stellte mich auf sicheren Grund. Doch dann verbargst du dein Gesicht und ich verlor allen Mut. Ich rufe zu dir, Jahwe, meinen Herrn flehe ich an. Welchen Gewinn bringt dir mein Blut? Was nütze ich dir im Grab? Lobt dich vielleicht der Staub? Verkündet er, wie treu du bist? Höre, Jahwe, und schenke mir Gunst, sei du meine Hilfe, Jahwe. Nun hast du meine Trauer verwandelt in einen fröhlichen Tanz, mein Sackgewand entfernt und mich mit Freude umhüllt. Darum singt dir mein Herz und ist nicht mehr stumm. Jahwe, mein Gott, für immer danke ich dir. Kapitel 6. Mein Sohn, hast du für deinen Nächsten gebürgt, dich einem Fremden mit Handschlag verpflichtet? Hast du dich durch deine Worte gebunden, dich gefesselt durch das, was du sagtest? Dann tu dies, mein Sohn, reiß dich los, denn ein anderer hat dich in seiner Gewalt,
Geh unverzüglich hin und bestürme ihn mit Bitten. Gönn deinen Augen keinen Schlaf und deinen Lidern keine Ruhe, bis du ihm entkommen bist, wie die Gazelle dem Jäger, wie der Vogel dem Zugriff des Fängers. Geh zur Ameise, du Fauler, sieh, was sie tut, und lerne von ihr. Kein Vorgesetzter treibt sie an, und doch sorgt sie im Sommer für Nahrung, sammelt ihre Vorräte zur Erntezeit. Wie lange willst du noch liegen, du Fauler? Wann stehst du endlich auf? Nur noch ein wenig Schlaf, nur noch ein bisschen Schlummer, nur noch ein wenig liegen, die Hände gefaltet, und schon kommt dir die Armut ins Haus, wie ein Landstreicher, ja wie ein Räuber überfällt dich die Not. Ein Schuft, ein Bösewicht ist, wer Lügen verbreitet, wer mit den Augen zwinkert, mit den Füßen Zeichen gibt, mit Fingern Andeutungen macht, wer ein Herz voller Falschheit hat, mit bösen Plänen darin und jederzeit Zank anzettelt. Darum nimmt er ein schreckliches Ende, plötzlich wird er zerschmettert und nichts kann ihn retten. Sechs Dinge sind Jahwe verhaßt, und sieben sind ihm ein Greuel: stolze Augen, falsche Zunge und Hände, die Unschuldige töten, ein Herz, das böse Gedanken durchpflügt, Füße, die dem Verbrechen nachlaufen, ein falscher Zeuge, der Lügen bläst, und einer, der Zank zwischen Brüdern entfacht. Bewahre, mein Sohn, das Gebot deines Vaters, verwirf die Weisung deiner Mutter nicht. Nimm sie dir zu Herzen, winde sie um deinen Hals. Beim Gehen sollen sie dich leiten, beim Liegen dich behüten und beim Wachwerden dir raten. Denn das Gebot ist wie eine Leuchte, die Weisung wie ein Licht, und die ermahnende Erziehung ist ein Weg zum Leben, um dich zu schützen vor der schlechten Frau, der glatten Zunge der Fremden. Begehre nicht ihre Schönheit und falle nicht herein, wenn sie dir schöne Augen macht. Denn eine Dirne bringt dich nur ums Brot, durch eines anderen Ehefrau um dein kostbares Leben. Kann man Feuer im Gewandbausch tragen, ohne dass die Kleider verbrennen? Kann man über Kohlenglut laufen und versenkt sich nicht die Füße dabei? So geht es dem, der zur Frau eines anderen geht. Wer mit ihr schläft, der bleibt nicht ungestraft. Man verachtet den Dieb nicht, wenn er stiehlt, um sein Verlangen zu stillen, weil der Hunger ihn treibt. Wird er ertappt, muß er es ersetzen, siebenfach, mit der ganzen Habe seines Hauses. Doch wer mit der Frau eines anderen Ehebruch treibt, muß den Verstand verloren haben. Nur wer sich selbst vernichten will, lässt sich auf so etwas ein. Schläge und Schande bringt es ihm ein und unauslöschbare Schmach. Denn Eifersucht weckt die Wut des Ehemanns, hat er zur Rache Gelegenheit, verschont er dich nicht. Er lässt sich auf keine Entschädigung ein, bleibt unerbittlich, selbst wenn du ihn mit Geld überhäufst.